Wir rufen die Feuerwehr. Hilfe! Riechst du diesen Rauch? Ja, er kommt aus der Küche vom Nachbarn. Vielleicht ist es ein Brand. Was machen wir? Wir müssen sofort die Feuerwehr rufen. Richtig. Wie ist die Nummer? Es ist die 112. Gut, ich rufe an. Hallo, 112? Es gibt Rauch im Haus in der Rosenstraße 10, 3. Etage. Was sagen Sie? Sie haben gesagt, Sie kommen in ein paar Minuten. Perfekt. Machen wir inzwischen die Fenster zu? Nein, besser ein bisschen öffnen, um besser atmen zu können. Und wir drehen das Gas ab. Zur Sicherheit. Ja, und bringen die Kinder aus dem Zimmer. Schau, der Rauch ist auch vom Balkon sichtbar. Hoffentlich kommen Sie schnell. Da sind sie, ich höre schon die Sirene. Ja, die Feuerwehr steht vor der Haustür. Mein Gott, was für eine Angst. Ich habe noch nie so viel Rauch gesehen. Ich hatte auch Angst. Ich dachte, das Feuer kommt bis in unsere Wohnung. Zum Glück haben wir schnell die 112 angerufen. Ja, und die Feuerwehr war wirklich sofort da. Jetzt können wir uns ein bisschen entspannen. Genau. Es war eine schlimme Erfahrung, aber wenigstens gut ausgegangen. Wir sprechen über die Jahreszeiten. Hallo, was für ein schöner Tag heute. Hallo. Ja, es ist Frühling und schon 20 Grad. Der Frühling in Deutschland ist sehr angenehm. Es gibt viele Blumen und es ist nicht zu heiß. Stimmt. Ich gehe in dieser Zeit oft im Park joggen. Und was machst du im Sommer gern? Im Sommer ist es sehr heiß, besonders in Berlin. Ich fahre an die Ostsee, nach Usedom oder Rostock. Ich dagegen mag die Berge. Im Allgäu sind es im August höchstens 25 Grad. Schön. In der Stadt aber leidet man im Sommer. Manchmal gibt es 35 Grad. Und magst du den Herbst? Ja, im Oktober in der Pfalz sind die Farben wunderschön. Gelbe und rote Blätter. Und es gibt viele Feste mit Wein und Kastanien. Richtig. Im November regnet es aber oft, besonders in Hamburg. Im Winter dagegen ist es kalt. Ja, in München schneit es, während es in Köln milder ist. Ich liebe den Winter zu Weihnachten. Lichter, Weihnachtsmärkte und heiße Schokolade. Auch in Nürnberg gibt es sehr berühmte Weihnachtsmärkte. Und welche Jahreszeit magst du am liebsten? Ich mag den Frühling, weil alles neu erwacht. Ich dagegen liebe den Sommer, weil ich schwimmen und reisen kann. Dann warten wir zusammen auf den nächsten Sommer. Gern. Danke für das Gespräch. Danke dir. Schönen Tag noch. Problem mit dem Auto. Guten Tag. Haben Sie ein Problem? Guten Tag. Ja, leider hat mein Auto einen Platten. Ach so, verstehe. Ist es hier in der Berliner Straße passiert? Ja, genau vor dem Supermarkt Edeka. Haben Sie ein Ersatzrad? Ja, im Kofferraum. Aber ich kann den Reifen nicht wechseln. Kein Problem. Ich helfe Ihnen. Haben Sie auch den Wagenheber? Ja, glaube schon. Hier, er ist unten drin. Gut, dann heben wir das Auto hoch. Vielen Dank, das ist sehr nett. Jetzt löse ich die Schrauben. 1, 2, 3, 4. Perfekt. Soll ich den Ersatzreifen geben? Ja, danke. Jetzt setzen wir ihn drauf.
In Ordnung. Wie lange dauert das? 5 Minuten, nicht mehr. Super, weil ich um 15 Uhr meinen Sohn von der Schule abholen muss. Fertig. Der neue Reifen sitzt. Klasse. Funktioniert bestens. Besser aber, Sie fahren morgen zum Reifenhändler. Ja, Sie haben recht. Wie viel schulde ich Ihnen für die Hilfe? Nichts. Machen Sie sich keine Sorgen. Dann lade ich Sie auf einen Kaffee im Café Roma neben der Schule ein. Gern, danke. Nochmals danke, schönen Tag. Die wichtigsten Feste in Deutschland. Hallo. Kennst du die wichtigsten Feste in Deutschland? Hallo? Ja, einige. Aber erzähl mir mehr. Zum Beispiel, Weihnachten ist am 24. und 25. Dezember. Man feiert mit der Familie, isst Plätzchen und tauscht Geschenke. Richtig. Am Heiligabend essen viele Kartoffelsalat mit Würstchen oder Fisch. Dann kommt Silvester am 31. Dezember. Man feiert mit Freunden, mit Feuerwerk und Sekt. Ja, und um Mitternacht sagt jeder Frohes neues Jahr. Im Frühjahr, meistens im März oder April, ist Ostern. Es gibt Lammbraten, Schokoladeneier und Hefezopf. Und am Ostermontag machen viele einen Ausflug mit Picknick. Am 1. Mai ist der Tag der Arbeit, oft mit Umzügen und Musik. Genau. Und die Leute haben frei von der Arbeit. Im Oktober gibt es das Oktoberfest in München. Dort trinkt man Bier und isst Brezeln. Stimmt. Es ist das bekannteste Volksfest der Welt. Am 3. Oktober ist der Tag der deutschen Einheit mit Feiern in Berlin und anderen Städten. Richtig. Es ist ein nationaler Feiertag. Im November gibt es Allerheiligen, eine religiöse Feier. Viele Menschen gehen auf den Friedhof, um Verwandte zu erinnern. Und im Dezember, am 6. Dezember, ist Nikolaustag. Kinder bekommen Schokolade in ihre Stiefel. Schön, so viele verschiedene Traditionen in Deutschland. Ja, jedes Fest hat sein eigenes Essen und seine Bräuche. Der Alltag. Hallo, um wie viel Uhr stehst du normalerweise auf? Hallo, ich wache um 6:45 Uhr auf. Ich mache etwas Gymnastik und dann dusche ich. Bravo. Ich stehe dagegen um 7 Uhr auf, gehe sofort ins Bad und putze mir die Zähne. Nach der Dusche mache ich Frühstück. Kaffee und 2 Kekse. Ich esse lieber Brot mit Marmelade und trinke heißen Tee. Und dann ziehst du dich sofort an? Ja, ich ziehe mich an und packe die Tasche für die Arbeit. Ich auch. Um 7:45 Uhr gehe ich aus dem Haus und nehme den Bus. Ich gehe lieber zu Fuß, das Büro ist nah, in der Schillerstraße. Was für ein Glück. Ich komme gegen 8:30 Uhr ins Büro. Und was machst du, wenn du ankommst? Ich schalte den Computer ein und kontrolliere die E-Mails. Und du? Ich spreche mit den Kollegen und bereite Dokumente vor. Und wann isst du zu Mittag? Gegen 13 Uhr, ich esse ein Brötchen und ein Stück Obst. Ich gehe in die Kantine. Heute gibt es Nudeln mit Tomatensauce und Salat. Und was machst du am Abend nach der Arbeit? Ich komme um 18 Uhr nach Hause, koche das Abendessen und schaue etwas fern. Ich mache stattdessen einen Spaziergang und koche danach. Schön. Und nach dem Abendessen liest du oder gehst du schlafen?
Ich lese ein paar Seiten in einem Buch und gehe um 23 Uhr ins Bett. Ich schlafe lieber früher um 22:30 Uhr. Danke, es war interessant, über unseren Tag zu sprechen. Danke dir. Schönen Abend und gute Nacht. In der Küche. Hallo, bist du schon in der Küche? Hallo. Ja, ich bereite gerade das Mittagessen vor. Kann ich dir helfen? Natürlich. Kannst du die Teller aus dem Schrank nehmen? Sofort. Wie viele Teller brauchst du? 4 flache Teller und 4 Gabeln. Und die Gläser? Ja, stell auch die großen Gläser auf den Tisch. Soll ich den Ofen einschalten? Nein, heute brauche ich nur den Herd. Ich koche Nudeln. Wo sind die Töpfe? Im unteren Regal neben der Pfanne. Gefunden. Und das Wasser? Ich habe schon einen Topf mit Wasser auf den Herd gestellt. Gut. Dann schneide ich das Brot auf dem Schneidebrett. Perfekt. Und nimm das große Messer, das neben der Spüle liegt. Soll ich die Servietten auf den Tisch legen? Ja, bitte, neben die Löffel. Und benutzt du heute die Mikrowelle? Nein, nicht nötig. Aber gleich schalte ich die Kaffeemaschine ein. Gute Idee. Nach dem Essen braucht man einen Kaffee. Genau. Der Kühlschrank ist ein bisschen leer. Wir müssen heute Abend einkaufen gehen. Du hast recht. Gehen wir nach dem Abendessen in den Supermarkt? Ja, so haben wir morgen früh alles. Danke für die Hilfe. Alleine hätte ich länger gebraucht. Ach was, zusammen kochen macht mehr Spaß. Im Musikgeschäft. Guten Tag. Ist das Geschäft Musikklang? Guten Tag, ja, willkommen. Kann ich Ihnen helfen? Ja, ich suche eine Gitarre. Eine klassische Gitarre oder eine E-Gitarre? Eine klassische Gitarre zum Lernen. Verstehe. Die klassische Gitarre hat einen weichen Klang. Die E-Gitarre ist dagegen lauter. Mir gefällt der weiche Klang. Haben Sie auch eine Geige? Natürlich. Die Geige ist dort. Sie hat einen sehr eleganten Klang. Stimmt. Und dieses Cello daneben? Das Cello hat einen tieferen Klang. Sehr schön im Orchester. Verstehe. Haben Sie auch Blasinstrumente? Ja, schauen Sie. Hier sind Flöten. Die Querflöte klingt sehr melodisch. Und die Klarinette? Die Klarinette hat einen warmen Klang. Sie wird oft im Jazz gespielt. Schön. Und diese Trompeten? Die Trompete klingt stark und hell. Perfekt für Feste. Und dieses Klavier? Das Klavier ist sehr vielseitig. Man kann klassische Musik, Jazz oder Pop spielen. Wundervoll. Ich denke, ich beginne mit der Gitarre, aber alle diese Instrumente sind interessant. Sie haben recht, jedes Instrument hat seine eigene Stimme. Es ist schön, sie alle zusammen zu hören. Genau so entsteht die Musik. Wir spielen Brettspiele. Willst du ein Brettspiel spielen? Ja, gern. Welches hast du? Ich habe Monopoly und 4 gewinnt. Interessant. Monopoly dauert lange, lass uns 4 gewinnt spielen. In Ordnung. Dann hole ich die Schachtel. Drinnen sind das Gitter und die roten und gelben Steine. Perfekt. Ich nehme die roten Steine. Gut, ich nehme die gelben. Wer fängt an? Lass uns eine Münze werfen. Kopf oder Zahl? Zahl. Es ist Kopf. Dann beginne ich.
Ich lege den Stein in diese Spalte. Gut, ich lege meine in die Spalte daneben. Jetzt bin ich wieder dran. Bitte, mach weiter. Ich habe schon 3 Steine in einer Reihe. Pass auf, ich lege hier und blockiere deinen Zug. Bravo! Dann wechsle ich die Spalte. Ich dagegen versuche, eine Diagonale zu machen. Ach, das habe ich nicht gesehen. Schlau. Danke, aber du hast fast gewonnen mit 4 in einer Reihe. Ja. Schau. 1, 2, 3, 4 Steine. Ich habe gewonnen. Glückwunsch. Willst du noch eine Runde spielen? Ja, aber zuerst holen wir uns etwas zu trinken in der Küche. Gute Idee. Danach spielen wir weiter.